Herzlich Willkommen Im neuen Jahr 2012 Meine Freunde und herzlich Willkommen Zu meinem Videoblog Nummer 162 Ja, seid ihr frisch? Habt ihr es gut angefangen? Es war ein super cooles Jahr 2011 und ich hab viel erlebt Und ihr habt natürlich auch viel erlebt Und ich hoffe ihr habt nur Gutes erlebt Und ja Ein Mensch für den ich heute singen darf Ja, dazu gleich mal Ich fühle mich richtig geehrt Ja, erstmal ich wünsche euch ein gutes neues Jahr Ich hab mir ganz viel vorgenommen Für das Jahr 2012 Ich geb euch wieder ganz viel auf die Ohren Ich werd nicht aufhören mit meinen Videoblogs Ich muss euch das antun Und ich fühle mich jetzt wirklich geehrt Ich muss das jetzt endlich losbringen Ja, der bekannteste Nachwuchsrapper Aus Neckargemünd Eskado, in Wirklichkeit heißt er Kevin Eskandari, hat mich angeschrieben Mich und hat gesagt Rainer, du, ich find deine Videoblogs absolut geil Du bist auf dem richtigen Weg Und ich finde cool Deine Einstellung einfach cool Wie du das machst Und was du machst Und ja, genau Das ist richtig Genau das find ich cool Genau so Muss man Die Einstellung haben Manchmal muss man drauf scheißen Egal was andere sagen Man muss einfach sein Ding machen Und ich rufe deshalb auf an euch Macht euer Ding Und dann seid ihr auf dem richtigen Weg Ja Lieber Kevin Du Du bist ein absoluter cooler Rapper Ich finde deine Texte absolut gut Deine Beats, die gehen rein Dein Flow, das ist voll geil Ja und ja Ich hab nicht viel mit Rap am Hut Und ich singe auch nicht gerne Rap Weil ich Das ist viel zu schnell für mich Ja, man denkt auch noch mal an mein Alter Und so Ja, aber ich find das absolut gut Und ich finde Du gehörst zu den ganz, ganz Großen Und du musst einfach berühmt werden Du sollst tausende CDs haben Du sollst Scheiß auf Bushido und Sido Entschuldigung, dass ich dich mit denen vergleiche Du bist viel besser Eskado Newcomer 2011 Ich wünsch dir, dass du 2012 jetzt Richtig, richtig durchstartest Und dass du hochkommst Und deswegen mach ich auch für dich den Videoblog Ich sing jetzt dein Lied Mit dem du absoluten Erfolg hattest Das ist mein Weg Und ich find diesen Song Einfach den absolut besten von dir Den geilsten Du hast mir den Beat zur Verfügung gestellt Ich dank dir dafür Und du willst, dass ich das singe Ich mach das aber Keine Garantie, was das jetzt wird Ja, das wird jetzt absolut peinlich Für, also für mich Für dich natürlich nicht Für dich soll es absolut geilste werden Und ich wünsch dir Dass ich ganz viel Werbung für dich machen kann Und wenn ich mal was wünschen darf Mit dir mal was aufnehmen Im professionellen Studio Ich weiß, dass du Studioaufnahmen machst Mit einem Kumpel Und ja, nimm mich mal mit ins Studio Und wir machen mal was zusammen Das wäre cool Das wäre mein Traum Wenn du mir den erfüllen kannst Schenk mir den zum Geburtstag Ich hab am 17. Februar Okay Lieber Kevin Escandari Liebe anderen Es geht jetzt los Und seid nicht böse Dass ich den Text jetzt ablese Weil so schnell Kann ich mir das nicht merken So schnell bin ich nicht Ja, und Mein Weg Von Kevin Escandari Und hört euch diesen Beat an Der ist schon mal endgeil Kevin Escandari Escado Newcomer 2011 Du gehst Dein Weg Und ich Geh auch meinen Weg Und ich werde immer meinen Weg gehen Und es gibt wieder Rainers Videoblog 2012 Macht's gut Ich geh meinen Weg Komm, wenn ich in meine quere Ich nehm die Welt in die Hand Als wenn es meine wäre Strafen sind keine Lehre Es muss was zum Reden geben Auch wenn viel Scheiße passiert So ist das Leben eben Ich schätz das Leben Weil das Leben dich macht Manchmal denkst du Dein Leben zerbricht Wie ein KitKat Und dann denkt man Man würde lieber drauf gehen Doch wenn man am Boden liegt Muss man auch wieder aufstehen Sei zufrieden Mit dem, was du hast Gib alles Und sei stolz Auf das, was du schaffst Ich war immer gut zu allen Ich hab mich nie geschlagen Und ich verarsch keine Mädchen So wie das viele sagen Ich bin meinen Weg gegangen Und das schon mein Leben lang Ich brauch Musik Weil ich nur so über alles reden kann Eskade Newcomer 2011 Wenn du was erreichen willst Da draußen dann kämpf Auch wenn ich alle meine Ziele widerleg Auch wenn ich oft nicht weiß Wie das geht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Auch wenn keiner meinen Texten widersteht Weil durch mein Tape der Wind wieder weht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Auch wenn du dich in den Weg stellst Das lässt mich kalt Selbst wenn man sich nachts im Schnee wälzt Mach dein Ding An leichten und an harten Tagen Manchmal musst du doch scheißen Was die anderen sagen Ich denk auch nicht nur an das Was ich nicht kann Nicht nur du verfolgst deinen Traum Ich mein, guck mich an Man kann nicht tief fallen Du musst das so sehen Hätt ich's nicht probiert Würde ich jetzt nicht mit meinem Mikrofon stehen Auch wenn dir das Leben Ab und zu ein Bein stellt Es kommt auch an Wie gut man sich darauf einstellt Ich will Geld machen Ich will Abi haben Ich will Heidelberg berühmt machen wie Adian Ich will das alle ernst nehmen, was ich sag Auch wenn ich mir manchmal vorkomm wie Bismarck Ich will einfach tausende von meinen CDs sehen Ich will einfach ohne Hürden meinen Weg gehen Auch wenn ich alle meine Ziele widerleg Auch wenn ich oft nicht weiß, wie das geht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Auch wenn keiner meinen Texten widersteht Weil durch meinen Tape der Wind wieder weh Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Egal was die anderen sagen Scheiß drauf Geh deinen Weg Auch wenn ich alle meine Ziele widerleg Auch wenn ich oft nicht weiß, wie das geht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Auch wenn ich alle meine Ziele widerleg Auch wenn ich oft nicht weiß, wie das geht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Auch wenn keiner meinen Texten widersteht Weil durch meinen Tape der Wind wieder weht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Auch wenn ich alle meine Ziele widerleg Auch wenn ich oft nicht weiß, wie das geht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Auch wenn ich alle meine Ziele widerleg Auch wenn ich oft nicht weiß, wie das geht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Auch wenn keiner meinen Texten widersteht Weil durch meinen Tape der Wind wieder weht Links, rechts, geradeaus, schräg Ich geh meinen Weg Ich geh meinen Weg Ja, lieber Eskado Bleib so wie du bist, lieber Kevin Und geh deinen Weg Denn genau das ist der Richtige Du musst immer dran denken Lass dir nicht von anderen reinreden Die Schlechtes von dir wollen Oder die das Scheiße finden, was du machst Geh so durchs Leben, wie du denkst Wie du bist So bist du Nur so bist du Und genau so machst du das richtig Und genau so finden dich tausende cool Ich hab ja gesehen Dein Lied Mein Weg hat schon Genug Klicks Um berühmt zu werden Und ich wünsche dir das Ich wünsche dir, dass dich jemand entdeckt Dich jemand richtig hochbringt Dass du Das ganz Deutschland von dir hört Weil du hast das echt verdient Wenn nicht wer Dann du Ja, lieber Kevin Ich hoffe Ich hab dich jetzt nicht ganz Runtergebracht mit dem Song Ich kann das natürlich nicht so gut wie du Du bist der Beste Und ich wünsche dir alles, alles Gute Euch allen anderen Wünsche euch einen coolen Januar Ihr kriegt was auf die Ohren von meinen Videoblogs Macht's gut Bleibt frisch Passt auf euch auf Und ja, wir sehen uns wieder Bei meinem nächsten Videoblog Und vielleicht überlegt sich's Kevin Ja und wir machen mal so eine Professionelle Studioaufnahme Das wünsche ich mir echt zum Geburtstag Vielleicht klappt das ja Ich will mal was echt mit dir machen Ja, macht's gut Bis bald Bis zu meinem nächsten Videoblog Haltet die Ohren steif und bleibt frisch Euer Rainer Ciao